In der Innenstadt wurde ein Juwelier ausgeraubt. Der Täter konnte mit der Beute flüchten. Chefinspektorin Lara Fischer und Chefinspektor Amar Kovac ermitteln in diesem Fall. Zur Recherche nutzen sie die Datenbank der Polizeiinspektion. Einfache SQL-Abfragen helfen ihnen dabei schon weiter. Gerade haben sie neue Hinweise erhalten. Lara, ich vermute, beim Überfall in der Mühlengasse handelt es sich um einen Wiederholungstäter. Ein Zeuge hat gehört, wie jemand den Täter Shorty nannte. Dann lass uns doch einmal in der Datenbank nachsehen, ob wir einen Verdächtigen mit dem Pseudonym Shorty finden. Diese Information finden wir in der Tabelle Verdächtiger. Zuerst sollten wir uns einen Überblick über alle Tatverdächtigen verschaffen. Mit Select Stern from Tatverdächtiger können wir alle Daten der Tabelle abfragen. 10.589 Zeilen und so viele Spalten. Bei so einer Menge an Daten hat man ja gar keinen Überblick. Können wir das Ergebnis nicht einschränken? Klar, Amar, das können wir. Wir sehen uns die Spaltennamen an und entscheiden dann, welche Spalten für uns sinnvoll sind. Wir sollten uns auf das Pseudonym konzentrieren. Und damit wir die Verdächtigen eindeutig identifizieren können, selektieren wir auch Vor- und Nachnamen. Dafür schreiben wir anstelle des Sterns die gesuchten Spaltennamen in die Select-Anweisung der Abfrage. Vorname, Nachname und Pseudonym trennen wir mit Komma. Das ging ja schnell. Das ist ja schon ganz gut, aber das sind immer noch zu viele Zeilen. Eigentlich suchen wir ja nur Tatverdächtige, die Shorty genannt werden. Stimmt. Wir können mit einer Selektion alle Zeilen der Tabelle ausgeben, die eine bestimmte Bedingung erfüllen. Wir erweitern die Select-Anweisung einfach um das Schlüsselwort wer und schränken das Attribut Pseudonym auf die Bedingung ein. Und schon haben wir nur noch 30 mögliche Verdächtige. Perfekt. Laut einer weiteren Zeugenaussage war der Täter dunkelhaarig. Können wir unsere Selektion damit noch ergänzen? Natürlich. Mehrere Bedingungen können wir mit den Schlüsselwörtern AND und OR verknüpfen. Lass uns mal alle Shorties mit schwarzen Haaren abfragen. Lass uns überlegen, nach welchen Kriterien wir die Liste weiter einschränken wollen. Da wir vermuten, dass der Verdächtige schwarze Haare hat, schränken wir nach der Spalte Haarfarbe ein. Daher müssen wir unserer Wehranweisung eine weitere Bedingung hinzufügen. Die beiden Bedingungen verknüpfen wir mit dem Schlüsselwort AND. Jetzt haben wir alle gefunden, die Shorty genannt werden und schwarze Haare haben. Oh, gut. Langsam wird es übersichtlicher. Es könnte aber auch sein, dass die Person braune Haare hatte. Die Zeugenaussage spricht doch nur von dunkelhaarig. Da hast du recht. Wir ändern die Abfrage so ab, dass Tatverdächtige mit braunen oder schwarzen Haaren berücksichtigt werden. Bei einer Bedingung mit OR muss eine der beiden Bedingungen zutreffen, damit die verdächtigen Personen in unserer Liste aufscheinen. Also muss der Tatverdächtige entweder schwarze oder braune Haare haben. Oh, schau mal, warum haben wir jetzt wieder Personen mit anderem Pseudonym auf unserer Liste? Das liegt daran, dass zuerst das AND und danach das OR bei der Abfrage ausgeführt wird. Momentan werden uns sowohl alle Tatverdächtigen angezeigt, die Shorty heißen und schwarze Haare haben, als auch all jene Personen, die braune Haare haben. Dieses Problem können wir aber ganz einfach lösen, indem wir die richtigen Klammern setzen. Wir wollen ja, dass die Abfrage zur Haarfarbe zuerst ausgeführt wird. Ich klammere also einfach Haarfarbe ist gleich schwarz oder Haarfarbe ist gleich braun ein. Jetzt erhalten wir eine Ergebnistabelle, in der alle Tatverdächtigen mit dem Pseudonym Shorty entweder schwarzhaarig oder braunhaarig sind. Statten wir Ihnen doch mal einen Besuch ab. Mit Hilfe von einfachen SQL-Abfragen kamen die Chefinspektorin und der Chefinspektor dem Täter auf die Spur. Mit Selektion und Projektion konnten sie die Liste der Verdächtigen einschränken und mit den Schlüsselwörtern AND und OR noch verfeinern. Und mit ihrer Kombinationsgabe konnten sie den Täter überführen.